Kapitel 17 – Der Luftfilter in der Waschmaschine. Ein Schaumstoffluftfilter lässt sich theoretisch reinigen, aber nicht im Waschgang Baumwolle 60 Grad. Das Ergebnis: ein geschrumpftes, verzogenes und teilweise zerfetztes Fragment seiner selbst. Der Filter riecht danach nach Waschmittel und Drama. Der Motor läuft zu mager, der Fahrer läuft rot an, und die Person, der die Waschmaschine gehört, läuft wütend aus der Küche. Technisch ist die Katastrophe vorhersehbar. Sozial ist sie unvermeidbar.